Unterschiedliche Wasserkocher unter der Lupe. Tipp 1: Nur benötigte Menge erhitzen, um Energie zu sparen. Tipp 2: Wasserkocher mit Isolierung für weniger Wärmeverluste wählen. Tipp 3: Wähle einen Wasserkocher mit variabler Temperatureinstellung. Tipp 4: Wenn du nur eine kleine Menge Wasser benötigst, erwärme es auf dem Herd in einem Topf, statt den Wasserkocher zu verwenden. Tipp 5: Verzichte auf Wasserkocher mit Warmhaltefunktion. Für mehr folge Stromzentrum.